Ich bin Uri Jeremias, genannt Uri Buri, Besitzer vom Uri Buri Restaurant und ein Koch. Und ich freue mich, euch hier zu sehen mit uns. Ich koche nur, was ich gerne esse. Ich koche für meine Freunde. Keine Zutaten in einem Teller, die nicht essbar sind. Ich mache keine Berge in einem Teller. Versuche ich nicht mehr als 8 Zutaten in einer Portion zu kochen. In ganz Israel arbeiten Juden und Araber zusammen und es sind Neueinwanderer und Alteinwanderer und solche, die geboren sind und alles Mögliche. Und das ist ein Melting Pot. Wir sind hier im arabischen Stadtteil, der mit 95% Araber bewohnt ist, hauptsächlich Moslems. Aber man lebt zusammen, man arbeitet zusammen, man feiert die Feiern zusammen. Und das kann man auch fühlen in der Ruhe und in der Atmosphäre in der Stadt. Man kann mit Respekt ohne Liebe zusammenleben und man kann aber nicht mit Liebe ohne Respekt zusammenleben. Und das ist vielleicht die wichtigste Sache. Wenn man lehrt, wenn die Eltern die Kinder lehren, nicht zu hassen, sondern auch keine Angst zu haben. Ich weiß, dass wenn jemand nach Israel fährt, aus Deutschland sagen alle Leute, du bist verrückt, was machst du in Israel? Aber das ist heute viel ruhiger als Berlin. Dass man weniger Zeitungen lesen muss über Israel und mehr nach Israel kommen und sehen, wie das wirklich hier funktioniert. Wie Leute zusammenleben können, vielleicht könnt ihr auch was davon lernen.